Ich mache jetzt ein bisschen was anderes als vorhin. Ein Text, den ich aus Performancegründen nie mache, wenn im Publikum jemand ist, den ich noch von meiner Attraktivität überzeugen möchte. Man erkennt die Stelle, ich brauche da gar nicht drauf hinweisen. Ja, und der Text ist all jenen Menschen gewidmet, die, wenn man in so einen Zustand kommt, den man ansatzweise vielleicht mit Glück beschreiben könnte, einem immer wieder Dinge sagen und man ahnt, dass sie vielleicht stellenweise recht haben könnten, aber man möchte es nicht hören. Und für die ist dieser Text, und er heißt: Erklär mir die Welt, mein Freund. Erklär mir die Welt. Du bist erbärmlich, weil du unfrei bist, und unfrei bist du, weil du liebst. Denn wer sich festbindet, bindet sich fest, und das ist armselig. Weil Liebe in jedem Falle eine selbstgewählte Falle ist und damit Ausdruck deiner Angst, denn Angst hast du vorm Alleinsein. Du bist beschränkt, weil du dich selbst beschränkst, obwohl das wieder deine Natur ist. Denn Monogamie ist Konvention, und wer Konvention braucht, ist schwach. Weil was du Treue nennst, ist eine Forderung entstanden aus Angst, denn Angst hast du vor Menschen, die schöner sind als du. Ja. Und sind wir mal ehrlich, das ist schon berechtigt. Denn da draußen gibt es Milliarden, die schöner sind als du. Aber du könntest sie ficken, bevor es dein Partner tut. Also ziehe hinaus und ficke. Vögel dich frei und verstehe. Liebe gibt es nur, weil es Angst gibt. Wer aber frei sein will, darf die Einsamkeit nicht fürchten. Erklär mir die Welt, mein Freund. Erklär mir die Welt. Du bist erbärmlich, weil du lügst, und lügen tust du, weil du die Wahrheit nicht verträgst. Denn du glaubst an ein Jenseits, und an ein Jenseits zu glauben ist schwach, weil das Leben nach dem Tod ist nur eine Geschichte erfunden aus Angst. Denn Angst hast du vor Verlust. Du bist feige, weil du verdrängst, und verdrängen tust du, dass du unbedeutend bist. Denn alles ist vergänglich, und daran zu vergehen ist schwach, weil dein Glaube an Bedeutung ist eine Lüge entstanden aus Angst. Denn Angst hast du vor Sinnlosigkeit. Aber sind wir mal ehrlich, du wirst sterben. Und alle, die du liebst, werden sterben und vergessen werden. Und jetzt stell dich nicht so an. Ist ja nicht so, als ob du das nicht von Geburt an gewusst hättest. Aber wenn einer verreckt, ist das Geheule wieder groß. Lügen gibt es nur, weil es Angst gibt. Wer aber leben will, darf die Wahrheit nicht fürchten. Erklär mir die Welt, mein Freund. Erklär mir die Welt. Du bist der rechte Depp. Wo ich nicht verstehst, wie man mehr reden tun. Und das verstehst du nicht, wo ist der Saupreisbiest? Und der Saupreisbiest, wo ist nicht vor da bist, und deswegen ist das, was du da redst, ein Klump. Literatur, ha? Spoken word? Na. Wurst? Wir sind im Wald daheim. Und es ist so weise, wie wir so weiter sind, wie wir so gemacht haben, wie wir gefühlt haben, wie wir es halt machen. Tun. Ich mein, ich darf jetzt dir erklären, wenn du es verstehen darfst, aber. Obacht. Du verstehst mich auch nicht. Saupreis. Erklär mir einer Bayern, Freunde, erklär mir einer Bayern. Weil du naiv bist, und naiv bist du, weil du dumm bist und weltfremd. Denn du glaubst an das Gute im Menschen, und an das Gute im Menschen zu glauben, ist vollkommen lebensmüde. Weil dein Vertrauen auf Altruismus ist ein Mangel an Angst. Denn Angst haben solltet ihr vor Menschen. Denn sind wir mal ehrlich, Menschen sind schlecht. Und wenn nicht, gibt es immer eine Begründung dafür, und ich weiß, was du jetzt sagen willst. Aber wenn alle Welt das anders sieht als ich, dann liegt das nur daran, dass alle Welt zu feige ist, umzusetzen, was ich als Einzige konsequent umgesetzt habe.
Und wenn alle Welt anders sieht als ich, dann liegt das nur daran, dass alle Welt so feige ist zu sehen, was ich als Einzige längst durchschaut habe. Denn ich belüge mich nicht. Ich beschränke mich nicht. Ich habe mich human entpflichtet. Hab nicht den Anspruch eines Menschen mehr an mich. Ich lebe sozial optimiert. Ja. Ich lebe die Befreiung, Freunde. Von Erwartung und Lüge und Angst. Mein Weg führt in die Unverwundbarkeit. Mein Weg ist der Weg des Fortschritts. Denn ich gehe da den aufrechten Gang, wo ihr noch Kriechtiere seid. Saubreißen. Danke fürs Zuhören.